Der Krypto-Informationsaustausch CAF bzw. DAC8 ist noch nicht mal in trockenen Tüchern. Da kommt von der OECD schon der nächste Hammer. Jetzt gibt es für die nächste Assetklasse einen automatischen Informationsaustausch. Diesmal geht es um Immobilien. Was das für dich konkret bedeutet und wie du dich davor schützen kannst, darüber wollen wir in diesem Video einmal im Detail sprechen. Auf diesem Kanal geht es ja immer wieder um den immer aggressiver agierenden Überwachungsstaat und die Folgen für dich, deine Familie und dein Vermögen. Da nennen wir natürlich regelmäßig internationale Organisationen wie zum Beispiel die Europäische Union und auch die OECD. Und das Thema Datenaustausch spielt natürlich dabei eine ganz wichtige Rolle. Uns wird ja immer vorgegaukelt, dass ein Datenaustausch dafür implementiert werden soll, damit Terroristen das Handwerk gelegt werden kann und illegale Tätigkeiten wie zum Beispiel die Geldwäsche unterbunden werden können. Dass es dabei aber in Wirklichkeit um ganz andere Dinge geht, nämlich um einen ständig wachsenden Kontrollstaat, um Kontrolle über dich und dein Vermögen, um darauf dann zugreifen zu können, zum Beispiel in Form einer Vermögensteuer. Das haben schon viele lange vermutet. Und auch diese jüngste Maßnahme der OECD lässt nichts Gutes erahnen. Schauen wir uns aber noch mal kurz an, welche Assetklassen ja bereits von einem Informationsaustausch betroffen sind. Seit 2016 gibt es den OECD CRS, den sogenannten Common Reporting Standard. Dort werden Bankinformationen international ausgetauscht. Über 120 Länder machen mit, darüber fast alle wichtigen Länder, außer die USA. Sie sind hier eine große Ausnahme, denn sie haben diesbezüglich für ihre Bürger einen eigenen Standard. Wenn du also zum Beispiel als jemand, der in Deutschland lebt, ein Konto eröffnet in der Schweiz, in England oder in Dubai, dann tauschen die Banken in Dubai, England oder der Schweiz regelmäßig Informationen mit deinem Finanzamt aus. Das sind bisher nur jährliche Salden und hast du dann dem Finanzamt die Einnahmen auf diesem Konto gemeldet, gibt es keinerlei Probleme. Aber wehe, du hast das nicht gemacht oder du hast zu wenig deklariert, dann bekommst du die volle Härte des Gesetzes zu spüren. In der Tat ist dieser Informationsaustausch mittlerweile das beliebteste Werkzeug, um Steuersündern das Handwerk zu legen. So sagen es jedenfalls die Finanzbehörden. Und es macht keinen Unterschied, ob du nun eine Holding gründest, eine Stiftung oder einen Trust etablierst. Auch solche Konten sind vom Informationsaustausch betroffen, schon heute. Die Bank hat dann die Pflicht, die wirtschaftlich Berechtigten dieser Organisation, dieser Firmen zu ermitteln und wird entsprechend dann basierend auf diesen Informationen den Informationsaustausch durchführen. Das ist der Informationsaustausch für Konten. Das gibt es schon seit 2016. Jetzt 2026 und 2027 wird der neue OECD CAF, das sogenannte Crypto Asset Reporting Framework, eingeführt. In der EU läuft das unter DAC8. Damit werden sämtliche Kryptotransaktionen an dein Finanzamt gemeldet, jedenfalls alle Kryptotransaktionen, die du über einen Kryptodienstleister, zum Beispiel eine Kryptobörse, abwickelst. Alles, was peer-to-peer läuft, kann natürlich nicht vom Informationsaustausch erfasst werden. Während der Bankeninformationsaustausch OECD CRS immer nur einige wenige Salden betrifft, die dort regelmäßig ausgetauscht werden, werden beim CAF bzw. DAC8 sämtliche Transaktionen an dein Finanzamt gemeldet, also nicht mehr einfach nur jährliche Salden. Der erste Austausch findet 2027 statt und das mit Daten aus 2027. Es nehmen schon fast 100 Länder daran teil und diesmal bei diesem Crypto Reporting Framework eben auch die USA. Wir haben ja schon in anderen Videos davon berichtet. Dieser Kryptoaustausch hat also noch nicht mal begonnen. Da lanciert die OECD bereits das nächste Hammerpaket. Jetzt ist die nächste Assetklasse betroffen. Es sind also Immobilien. Das Ganze geht auf einen Beschluss zurück, welcher unter der G20-Führung der Brasilianer 2024 gefasst wurde und jetzt 2025 ist der Standard tatsächlich definiert. Das Pflichtenheft ist geschrieben und jetzt kann es an die Umsetzung gehen. Wann das dann genau eingeführt wird, das ist momentan noch nicht klar. Auch welche Länder dann wirklich daran teilnehmen werden, ist auch nicht wirklich klar. Allerdings scheint es so auszusehen, wie wenn das über die gleichen Schnittstellen abgewickelt wird, über welche auch der OECD CRS läuft, also der Konteninformationsaustausch. Das würde dann implizieren, dass zum Beispiel die USA nicht dabei
dabei sind. Warum das wichtig ist, das werde ich dir gleich nochmal erzählen. Zunächst mal will ich dir hier ein Dokument zeigen, was die OECD im Oktober 2025 zu diesem Thema veröffentlicht hat. Hier sehen wir es also: Framework for the Automatic Exchange of Readily Available Information on Immovable Property for Tax Purposes. OECD Report to G20 Finance Ministers and Central Bank Governors, October 2025, South Africa. Ich werde einen Link dazu in die Beschreibung dieses Videos mit einfügen. Also, was muss man sich jetzt eigentlich vorstellen? Nehmen wir mal an, du kaufst jetzt eine Immobilie in Dubai. Dann wird in Zukunft automatisch deinem Finanzamt gemeldet werden, wo sich die Immobilie befindet, die genaue Adresse, wann du sie gekauft hast, zu welchem Preis und gegebenenfalls auch, wann du sie wieder verkauft hast. Und warum ist das problematisch? Nun, viele unserer Mandanten erwerben ja Immobilien im Ausland auch als Teil eines Plan Bs. Sie vermieten diese Immobilien gar nicht, sie haben gar nicht vor, hier irgendwelche Mieteinnahmen zu generieren und diese dann nicht dem Finanzamt zu melden, sondern sie möchten gerne sich ein Refugium schaffen, einen sicheren Rückzugsort. Und da ist es natürlich ganz entscheidend für diese Mandanten, dass da nicht unbedingt jeder Staat gleich erfährt, dass man dort eine Immobilie hat. Denn ein wichtiger Grund, warum man ja einen Plan B hat, ist ja überhaupt, dass man sich vor diesem Staat vielleicht zurückziehen will. Und zwar völlig legal. Ich rede jetzt gar nicht darum, dass man jetzt irgendwas Illegales tut, aber man möchte sich dem Risiko, das dieser Staat für das eigene Leben, für das eigene Vermögen darstellt, nicht weiter aussetzen. Denken wir zum Beispiel Dinge wie Besteuerung der Staatsbürgerschaft, denken wir zum Beispiel auch an Dinge wie die Wehrpflicht. Wenn jetzt automatisch der Staat hier von allen Immobilien weiß, die ich möglicherweise weltweit erworben habe, dann ist ja hier ein ganz wichtiges Schutzkonzept, das sehr viele im Grunde genommen haben, bedroht. So, und dann geht es natürlich auch noch einen Schritt weiter. Wir haben ja schon bei diversen Entwürfen zu einer globalen Vermögenssteuer durch den verrückten Professor Zuckmann, von dem ich ja schon mehrfach hier gesprochen habe, einen Franzosen, der ja berühmt berüchtigt ist, weil er jetzt in Frankreich die Durchsetzung einer solchen Steuer sozusagen als Testfall auch gefordert hat. Man nennt sie ja schon in Frankreich die Zuckmann-Steuer. Das Parlament hat sich dann dagegen entschieden. Dieser Professor Zuckmann hat eben auch den Brasilianern einen Vorschlag gemacht für eine solche Reichensteuer, und da hat er ganz klar davon gesprochen, dass man eben den Informationsaustausch nutzen kann, um zu ermitteln, wer welche Konten hat. Damals hat er dann auch schon gleich Krypto angesprochen und er sprach eben dann auch schon gleich hier Immobilienvermögen an. Und jetzt, ein Jahr später, ist das Ganze mehr oder weniger auch schon implementierungsbereit, beziehungsweise kann jetzt dann technisch umgesetzt werden. Wir haben ja hier vor einigen Jahren schon vielfach über ein EU-Vermögensregister spekuliert. Die EU-Kommission hat dann entschieden, dass dieses Vermögensregister nicht implementiert werden soll. Aber es scheint ja nun ganz so zu sein, als wenn hier immer mehr Assets sowieso durch einen automatischen Informationsaustausch erfasst werden, und damit kann ja dann sowieso dein Finanzamt letztlich ein Vermögensregister bauen. Bankkonten sind schon erfasst, Holdinggesellschaften sind schon erfasst, Krypto ist jetzt demnächst auch erfasst, jetzt soll noch Immobilien dazukommen. Es ist ja nicht schwierig, sich vorzustellen, dass in Zukunft möglicherweise auch Edelmetalle und andere Assetklassen betroffen sein können. Und auch bei den Immobilien gilt natürlich immer wieder genau das Gleiche. Selbst wenn du diese Immobilien innerhalb von einer Stiftung hältst oder innerhalb von einer Immobiliengesellschaft, einer Vermögensverwaltenden, dann wird es trotzdem einen Informationsaustausch geben. Und wenn es eben nach Leuten geht wie Professor Zuckmann, dann wird auch eine zukünftige Vermögenssteuer nicht vor Stiftungen und solchen Holdinggesellschaften bzw. Trusts Halt machen. Auch dieses Vermögen und gerade dieses Vermögen seiner Aussage nach soll besteuert werden, damit eben die Reichen, die bösen Reichen, nicht einfach ihr Vermögen in solchen Strukturen parken können. Also aus meiner Sicht eine nicht sehr überraschende Entwicklung, aber sie ist natürlich besorgniserregend. Und es ist auch besorgniserregend, wie schnell das jetzt alles geht. Ein weiterer Aspekt, den man hier beachten muss, ist natürlich, dass mit diesem weiteren Informationsaustausch nun für Immobilien die Regierungen immer größere Datenmengen über dich sammeln. Ich hatte das schon in mehreren meiner Videos angesprochen. Sag mal, wenn du jetzt erfolgreich bist, du lebst in Deutschland, du bist 45 Jahre alt, hast vielleicht schon mehrere Unternehmen gegründet, hast Kapitalanlagen, dann musst du dir mal vorstellen, welche Datenmengen sich jetzt hier beim Finanzamt angesammelt haben über die Zeit. Krypto kommt jetzt noch hinzu, Immobilien kommt jetzt noch hinzu.
Und zwar weltweit. Was passiert nun, wenn Deutschland sich irgendwann entscheidet, eine Besteuerung nach Staatsbürgerschaft einzuführen? Sagen wir, du hast Deutschland schon lange verlassen, du lebst in Dubai oder sowas, aber die ganzen Daten sind ja noch beim Finanzamt da. Das Finanzamt entwickelt vielleicht eine clevere KI. Die KI soll ermitteln, wer hier besonders saftig besteuert werden kann, wer hier großes Vermögen hat. Dann werden vielleicht Gesetze noch im Nachhinein geändert und schwupps bist du im Fadenkreuz einer solchen Besteuerung, die nur deswegen funktioniert, und das ist das Entscheidende, weil es diese Daten gibt. Das ist eben genau das, was auch Professor Zuckmann gesagt hat in seinen Dokumenten. Jetzt, wo wir diesen Datenaustausch haben, damals ging es eben erstmal nur über Konten natürlich, können wir auch realistisch eine Vermögensteuer erheben, denn jetzt wissen wir ja, wo überall Vermögen überhaupt ist. Das heißt eben auch für Steuern, die es heute noch gar nicht gibt, auch Anwendungsmethoden, die wir uns heute noch gar nicht vorstellen können, werden durch diese Datenhaltung und diesen Informationsaustausch ermöglicht werden. Jetzt kombiniere das mal mit den anderen digitalen Maßnahmen, die sowieso schon weltweit und insbesondere natürlich auch in der EU hier in Planung und in Vorbereitung sind. Zum Beispiel das digitale Wallet, also die digitale ID, der digitale Personalausweis und dann vielleicht auch ein digitaler Euro. Da siehst du schon sehr deutlich, wie das immer mehr einem Überwachungsstaat gleicht, wie der gläserne Bürger, der gläserne Unternehmer, der gläserne Leistungsträger, der dann gemelkt werden kann vom Staat, Realität wird und vermutlich auch schon sehr bald Realität ist. So, wie kannst du dich jetzt davor schützen? Also, momentan ist die Annahme, dass letztlich nur jene Länder bei diesem Informationsaustausch für Immobilien mitmachen, die auch den OECD CRS verwenden, weil es werden, wie gesagt, die gleichen technischen Schnittstellen verwendet. Das ist heute der Stand, kann sich noch ändern, aber so soll es möglicherweise passieren. Das heißt also, wer ausgeschlossen ist schon mal, sind die USA davon. Ich habe jetzt bei manchen Kommentatoren gehört, dass nun viele, die jetzt weiterhin diskret in Immobilien investieren wollen, dies natürlich in Ländern tun werden, die nicht am OECD-CRS teilnehmen. Wir reden ja hier vielfach zum Beispiel von den Philippinen, aber interessanterweise kannst du ja in den Philippinen eigentlich gar keine Immobilien kaufen als Ausländer. Du kannst zwar eine Wohnung erwerben, ein Kondo, aber jetzt kein Grund und Boden. Aber in den USA geht das natürlich. Also man vermutet nun, dass noch mehr in den USA investiert wird und eben in anderen Ländern, die nicht am Informationsaustausch teilnehmen. Eine andere Variante wäre zu sagen, dass man US-Gesellschaften gründet, zum Beispiel eine amerikanische LLC, die dann Immobilienvermögen hält, denn dann wäre man ja wiederum nicht vom Informationsaustausch betroffen. Übrigens, eines muss man natürlich an dieser Stelle auch sagen, in vielen Ländern gibt es ja bereits Transparenzregister, wo die wirtschaftlich Berechtigten von Immobilien hinterlegt werden müssen. Also zum Beispiel Deutschland. Wenn du in Deutschland eine Immobilie kaufst mit einer amerikanischen LLC, dann musst du offenlegen, wer hinter dieser amerikanischen LLC steht, wer die wirtschaftlich Berechtigten sind. Denn das schreibt das Transparenzregister vor. Das hat jetzt nichts mit OECD, CRS oder mit diesem neuen Informationsaustausch zu tun. Also diese lokalen gesetzlichen Vorgaben muss man natürlich auch immer bedenken. Aber das hat jetzt, wie gesagt, mit dem globalen Informationsaustausch OECD, CRS für Immobilien nichts zu tun. Eine dritte Lösung, wie man sich schützen kann, wäre natürlich schlicht und ergreifend zu sagen, ich habe keine Immobilien, ich investiere nicht in Immobilien, ich miete. Oder zumindest halte ich mich nicht dort auf, wo ich Immobilien erworben habe. Denn wie gesagt, nehmen wir einmal an, du wohnst im Ausland und willst jetzt verhindern, dass du jetzt zu einer Wehrpflicht eingezogen wirst, wenn es darum geht, irgendeinen Krieg zu kämpfen. Dann ist es natürlich nicht besonders vorteilhaft, wenn der Staat, aus dem du letztlich fliehst, schon mal weiß, welche Immobilien im Ausland du hast, denn dann kann er dich ja sehr einfach dann lokalisieren. Dann kann er gleich einen schönen Brief schreiben an die Adresse, die da bei sich in der Datenbank steht und dich doch auffordern, bitte zurückzukommen und dich zu melden beim Kreiswehrersatzamt oder beim Career Center der Bundeswehr, wie man ja heute so schön sagt. Also das hat weitreichende Konsequenzen, die ja wie gesagt mit Steuern überhaupt nichts zu tun haben. Aber du könntest natürlich in eine Immobilie investieren, diese Immobilie dann vermieten und dann wirst du eben über diesen Informationsaustausch erfasst. Aber diese Immobilie befindet sich jetzt nicht in dem Land, wo du lebst. Sagen wir mal, du investierst in Immobilien in Italien, weil sich da irgendwas Positives für dich ergeben hat, aber deinen wirklichen Wohnsitz hast du in einem anderen Land, dort mietest du nur. Dann wärst du zwar beim Informationsaustausch betroffen, aber der Informationsaustausch würde dann nichts zu deinem Aufenthaltsort zum Beispiel sagen können. Der beste Weg, natürlich dich vor dem Informationsaustausch zu schützen, ist in ein Land umzuziehen, das nicht am Informationsaustausch teilnimmt.
Wie gesagt, von den Philippinen haben wir schon gesprochen. Die USA sind eine andere Option. Serbien ist eine weitere Option. Wir machen ja immer wieder Reisen auch nach Serbien. Auch dort könnte man einen Wohnsitz etablieren, wäre dann nicht vom Informationsaustausch betroffen. Oder eben man zieht in ein Land, das seinen Bürgern freundlich gegenübersteht und seine Bürger nicht ausziehen will, jedenfalls nach aktuellem Verständnis nicht. Nehmen wir als Beispiel einmal die Vereinigten Arabischen Emirate an. Dort werden ohnehin keine Steuern auf der persönlichen Ebene fällig, also Einkommensteuer, Vermögensteuer, Kapitalertragssteuer und so weiter und so fort. Da kann ja auch dann ruhig der Informationsaustausch stattfinden in die UAE. Das würde dich ja nicht weiter stören, wenn du dort wohnst. Also in diesem Sinne, du siehst, wir müssen wachsam bleiben. Wir müssen uns in den nächsten Jahren, bis dieses ganze System dann tatsächlich eingeführt hat, überlegen, wie man sich davor schützen kann, was interessante Strategien sind. Aber wir müssen natürlich davon ausgehen, dass dieses Thema Überwachungsstaat immer aktueller, immer akuter, immer virulenter wird und dass wir uns dem nur sehr schwer entziehen können. Wenn das Themen sind, die auch dich nachts wach halten, dann führe ich gerne ein Beratungsgespräch mit dir und wir können gemeinsam Lösungen überlegen, wie du dich davor schützen kannst. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als uns genau mit solchen Themen zu beschaffen. Auswanderung, Steueroptimierung im Ausland, Vermögensschutz, Plan B, weitere Staatsbürgerschaften, Firmengründung im Ausland. Ich selbst habe Deutschland, die EU, vor 25 Jahren verlassen und lebe diese Ansätze natürlich auch sehr konkret in meinem Leben. Ich würde mich freuen, auch dich als bald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.